Liebe Gäste, wir freuen uns, Sie pünktlich hier in Sarajevo begrüßen zu dürfen. Bitte bleiben Sie noch so lange angeschnallt sitzen, bis wir unsere Parkposition hier auf dem Flughafen erreicht haben und die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Öffnen Sie erst dann vorsichtig die Gepäcksfächer, sodass keine Gegenstände rausfallen können. Überprüfen Sie bitte auch die Sitztaschen, damit Sie nichts an Bord vergessen. Vielen Dank, dass Sie sich für die Lufthansa und die Starlines Partners heute entschieden haben. Wir freuen uns auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen nun einen schönen Tag hier in Sarajevo oder eine angenehme und vor allem sichere Weiterreise. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Sarajevo Airport. Please remember to keep your seatbelt fastened until we reach our parking stand and the fasten seatbelt signs have been switched off. After we have parked our parking stand, please take care and open the storage bin above your seats. The items can fall out, and please also check the seat pocket and seat areas to make sure you don't forget any personal items on board. Thank you very much for having chosen to travel with Lufthansa and the Starlines partners today. We look forward to welcoming you again on board our flights and wishing you a pleasant day here in Sarajevo for a comfortable, safe journey. Thank you very much. Do take care and goodbye.